Wow, jetzt wird schon entscheidend geguckt, was passiert. Schafft Mirko die Sektion ohne 5, das heißt, er kann 3 Füße machen, dann hat er seinen ersten Hallentreiziel in der Tasche. Schauen Sie mal, langsam erfährt. Kann er seine Nerven unter sich zählen? Natürlich Vorderhand hat er ja schon. Jetzt ist natürlich Spannung. Geht der Sieg nach Norddeutschland oder geht er nach Süddeutschland? Mirko Fedderlein, das sieht gut aus. Das bleibt doch wohl. Mirko, das wäre der absolute Kracher. Die mitbekommen. So. Noch ist alles gut. Es sind 37 Sekunden auf der Uhr. Das Vorderrad steht gut. Er muss am Motorrad gleich zurücksetzen, weil sonst kann er nicht genug Schwung aufbauen. Jetzt entscheidet sich, ob der Franz noch eine Chance hat oder nicht. Mirko hat es in der Hand, hier zu gewinnen. Dazu müssen wir die Legosteine aber schaffen. Genau, jetzt ist der Punkt, wo wir uns langsam warm klatschen. Er geht nach hinten, er gast an und er schafft es!